Hallo Leute. Willkommen bei Learn German Easily. Abonnieren Sie unseren Kanal und aktivieren die Glocke, damit Sie kein Video verpassen. B1 Brief schreiben. Erster Brief. Kaffeemaschine kaufen. Sie haben im Internet eine Anzeige über den Verkauf einer Kaffeemaschine gesehen. Schreiben Sie eine E-Mail an den Anbieter und bitten Sie um mehr Informationen. Schreiben Sie etwas zu folgenden Punkten. 1. Wie alt? 2. Preis. 3. Es ist möglich, die Maschine auch mit der Post schicken? Sehr geehrte Damen und Herren. Ich habe im Internet gesehen, dass Sie eine Kaffeemaschine verkaufen. Ich finde Ihr Angebot sehr interessant, aber ich habe noch ein paar Fragen zu Ihrer Kaffeemaschine. Wie alt ist sie genau? Hat sie noch Garantie? Funktioniert die Kaffeemaschine auch ohne Probleme? Natürlich müssen wir auch noch über den Preis sprechen. An welchen Betrag haben Sie gedacht? Eine letzte Frage habe ich noch. Ich weiß nicht, ob ich die Kaffeemaschine abholen kann, weil ich kein Auto habe. Können Sie die Maschine auch mit der Post schicken? Das Porto bezahle ich natürlich. Es wäre sehr nett, wenn Sie mir auf meine Fragen schnell antworten könnten. Vielen Dank im Voraus für Ihre Antwort. Mit freundlichen Grüßen. Pedro Gomez. Zweiter Brief. Geburtstag-Einladung. Ihre frühere Deutschlehrerin Frau Schmidt hat bald Geburtstag. Sie hat Ihnen eine Einladung geschickt. Antworten Sie auf die Einladung. Schreiben Sie etwas zu folgenden Punkten. 1. Grund für Ihr Schreiben. 2. Was Sie im Moment tun. 3. Können Sie zu dem Geburtstag kommen? 4. Bitte um Wegbeschreibung. Sehr geehrte Frau Schmidt. Gerade habe ich Ihre Einladung bekommen und möchte Ihnen damit mitteilen, dass ich mich sehr darüber freue. Sie wollten wissen, was ich derzeit mache. Davon erzähle ich Ihnen gerne. Nachdem ich meinen Sprachkurs bei Ihnen beendet hatte, habe ich ein Praktikum als Mechaniker angefangen. Bis jetzt läuft es sehr gut, und ich bin sehr zufrieden damit. Mehr erzähle ich, wenn wir uns sehen. Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Einladung und werde gerne zu Ihrer Party kommen. Es wäre unglaublich schön, Sie wiederzusehen. Da ich ein Auto gekauft habe und den Weg zu Ihnen noch nicht kenne, wären Sie so freundlich, mir den Weg zu beschreiben. Das Geschenk wird nicht vergessen. Berichten Sie mir bitte, was Sie sich wünschen. Bis dahin freue ich mich auf Sie. Mit freundlichen Grüßen. Andreas Neuer. Dritter Brief. Anzeige als Kinderbetreuerin.
Sie haben eine Anzeige über eine Kinderbetreuerin in der Zeitung gelesen. Frau Meier bewirbt sich als Kinderbetreuerin. Sie wollen am Wochenende Sport machen und suchen eine Betreuung für ihre Kinder. Sie sind 4 und 5 Jahre alt. Schreiben Sie etwas zu folgenden Punkten. 1. Wann und warum brauchen Sie eine Kinderbetreuung? 2. Was machen Ihre Kinder gern? 3. Die Kosten. Sehr geehrte Frau Meier, ich habe heute Ihre Anzeige in der Zeitung gelesen. Da ich eine Betreuung für meine Kinder suche, interessiert mich Ihr Angebot. Ich möchte sonntags von 15 Uhr bis 17:30 Uhr zum Sport gehen, aber leider kann niemand in der Zeit auf meine Kinder aufpassen. Meine Tochter ist 4 Jahre alt, und mein Sohn ist 5. Beide gehen gerne auf den Spielplatz. Außerdem hören sie gerne Geschichten, und ich lese ihnen oft etwas vor. Sie könnten ihnen auch etwas vorlesen, wenn Sie möchten. Hätten Sie sonntags Zeit? Wie viel kostet es pro Stunde, wenn Sie auf meine Kinder aufpassen? Ich bedanke mich im Voraus für Ihre Antwort. Mit freundlichen Grüßen. Martina Klein. 4. Brief. Ausbildungssystem in Deutschland. Sie haben in der Schule an einer Informationsveranstaltung über das Ausbildungssystem in Deutschland teilgenommen. Eine Freundin interessiert sich auch für das sogenannte, die duale Ausbildungssystem und möchte gerne Informationen dazu haben. Deshalb schicken Sie ihr jetzt einen Brief. 1. Beschreiben Sie, wie war die Veranstaltung? 2. Welche Informationen fanden Sie besonders interessant? 3. Machen Sie einen Vorschlag, wie sich Ihre Freundin über das Ausbildungssystem informieren kann. Liebe Sarah, wie du weißt, hatten wir gestern eine Infoveranstaltung über das duale Ausbildungssystem in Deutschland. Bisher wusste ich sehr wenig darüber, welche Ausbildung man machen muss, um zum Beispiel Elektriker oder Dachdecker zu werden. Deshalb fand ich diese Veranstaltung sehr informativ. Denn wir haben erfahren, was ein duales Ausbildungssystem ist. Den theoretischen Teil der Ausbildung bekommt man in der Berufsschule, die man gewöhnlich an 2 Tagen in der Woche besucht. Gleichzeitig findet an den übrigen Tagen eine praktische Berufsausbildung in einem Betrieb statt. Besonders interessant war für mich die Tatsache, dass, wenn du noch mehr Details möchtest, findest du im Internet viele weitere Informationen. Du brauchst nur duales Ausbildungssystem einzugeben. Wenn du willst, kann ich dir dabei helfen. Liebe Grüße. Dein Thomas.
Wenn Ihnen dieses Video gefallen hat, klicken Sie auf Gefällt mir. Und vergessen Sie nicht, den Kanal zu abonnieren und die Glocke für weitere Unterrichtsstunden zu aktivieren.